Charles Bukowski, dreckiger Kummer. Viktor Walow war ein Poet, der nicht viel los hatte. Er war in der Stadt einigermaßen bekannt, kam bei den Ladies gut an und lag seiner Frau auf der Tasche. Er gab ständig Lesungen in lokalen Buchhandlungen und war oft im Programm der nicht kommerziellen Rundfunkstation zu hören. Er las mit lauter, dramatischer Stimme, doch seine Tonlage änderte sich nie. Viktor war dauernd auf dem Höhepunkt. Das war es vermutlich auch, was die Frauen so anzog. Für sich genommen wirkten manche seiner Zeilen recht stark, doch wenn man alle Zeilen zusammen betrachtete, wurde einem klar, dass Walow nichts zu sagen hatte und es nur sehr laut sagte. Aber Vicky, die wie die meisten Frauen leicht auf solche Windmachereien fiel, wollte unbedingt, dass wir uns Walow mal anhörten. Die Lesung war an einem schwülen Freitagabend in einer Frauenbuchhandlung, die von revolutionären Lesben geführt wurde. Der Eintritt war frei, Walow las unentgeltlich. Nach der Lesung sollte eine Ausstellung seiner Gemälde eröffnet werden. Seine Bilder waren sehr modern, ein oder zwei Pinselstriche, meistens in Rot, mit einem ergänzenden Schlenker in einer kontrastierenden Farbe. Und dazu jedes Mal ein tiefschürfender Spruch, zum Beispiel: Grüner Himmel, komm zurück zu mir, ich weine graue, graue Tränen. Fotos von Timothy Leary hingen rum, Plakate mit der Forderung, Reagan aus dem Amt zu jagen. Den Gedanken fand ich nicht schlecht. Walow erhob sich und ging aufs Podium. In der Hand hatte er eine halbvolle Flasche Bier. Schau doch, sagte Vicky, schau dir nur dieses Gesicht an. Was muss der schon gelitten haben? Ja, sagte ich. Und ich muss jetzt gleich auch leiden. Walow hatte tatsächlich ein halbwegs interessantes Gesicht, verglichen mit den Gesichtern, die Poeten sonst haben. Aber bei dem Vergleich schneidet fast jeder gut ab. Viktor Walow begann. Östlich vom Suez meines Herzens beginnt ein Summen, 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 ahnungsvoll dunkel, dunkel, ahnungsvoll. Und plötzlich bricht der Sommer durch, unaufhaltsam wie ein Quarterback, der die Gasse öffnet zur Einjahrlinie meines Herzens. Die letzten Zeilen schrie er raus und jemand in meiner Nähe sagte: Wunderschön. Es war eine lokale feministische Dichterin, die sogar Schwarze im Bett so ermüdend fand, dass sie sich in ihrem Schlafzimmer mittlerweile einen Dobermann hielt. Sie hatte stumpfe Augen und rotes Haar, das in Zöpfen um ihren Kopf geschlungen war, und bei ihren Lesungen begleitete sie sich immer auf der Mandoline. In den meisten Sachen von ihr ging es um den Fußabdruck eines toten Kindes im Sand. Sie war mit einem Arzt verheiratet, der sich allerdings nie mit ihr blicken ließ. Der hatte wenigstens so viel Verstand, dass er um Dichterlesungen einen Bogen machte. Er gab ihr jeden Monat eine ansehnliche Summe, damit sie ihre Dichtkunst pflegen und den Dobermann füttern konnte. Viktor Walow fuhr fort. Dachs und Dachs und tägliches Derivat gären hinter meiner Stirn in höchst unversöhnlicher Weise. Oh, in höchst unversöhnlicher Weise. Ich stolpere durch Licht und Dunkel. Also da muss ich ihm recht geben, sagte ich zu Vicky. Psst, sei doch still, sagte sie. Mit 1000 Pistolen und 1000 Hoffnungen trete ich hinaus auf den Vorplatz meiner Gedanken, um 1000 Päpste zu morden. Ich tastete nach meinem Flachmann, schraubte den Verschluss ab und genehmigte mir einen ordentlichen Schluck. Hör mal, sagte Vicky, du säufst dir bei solchen Lesungen immer einen an. Kannst du dich nicht beherrschen? Ich besauf mich auch bei meinen eigenen Lesungen, sagte ich. Ich kann das Zeug nicht mehr ertragen, wenn es von mir selber ist. Klebriges Erbarmen, kam es jetzt vorn von Walow. Das ist es, was wir sind. Klebriges Erbarmen, klebriges, klebriges, klebriges Erbarmen. Gleich sagt er was von einem Raben, sagte ich. Klebriges Erbarmen, fuhr Walow fort. Und der Rabe für immer da. Ich lachte.
Walow erkannte das Lachen und er sah zu mir herunter. »Meine Damen und Herren«, sagte er, »im Publikum haben wir heute Abend den Dichter Henry Chinaski.« Da und dort wurde leise gezischt. Sie kannten mich. »Sexistenschwein«, »Saufbold«, »Motherfucker«. Ich trank noch einen Schluck. »Aber bitte, mach doch weiter, Viktor«, sagte ich. Und das tat er auch. »Gestaucht von der Last des Heldenmuts ist das dreuend belanglose, lumpige Rechteck nicht mehr als ein Gen in Genua, ein quadrophonischer Quetzalcoatlus, und der Chinese schluchzt bittersüß und barbarisch in ihren Muff.« »Es ist wunderschön«, sagte Vicky zu mir. »Aber von was redet er da?« »Er redet davon, dass er Muschis leckt.« »Das dachte ich mir. Es ist ein wundervoller Mann.« »Hoffentlich leckt er besser, als er schreibt.« »Kummer, Gott, mein Kummer, dieser dreckige Kummer, Sternenbanner von Kummer, Wasserfälle von Kummer, Kummer zu Schleuderpreisen überall.« »Das mit dem dreckigen Kummer«, sagte ich, »das finde ich gut.« »Redet er jetzt nicht mehr vom Muschilecken?«, fragte Vicky. »Nein, jetzt sagt er, er fühlt sich nicht gut.« »Im Dutzend billiger und umso williger, lass dem Streptomycin seinen Lauf und ersticke gnädig mein Banner. Ich träume das lärmende Plasma über hektisches Leder.« »Was sagt er denn jetzt?«, fragte Vicky. »Jetzt sagt er, dass er gleich wieder Muschis leckt.« »Schon wieder?« Viktor las noch einiges und ich trank noch einiges. Dann sagte er, 10 Minuten Pause. Und die Leute standen auf und drängten aufs Podium. Vicky ging auch rauf. Mir war die Hitze da drin zu viel und ich ging auf die Straße, um mich abzukühlen. Einen halben Block weiter unten gab es eine Bar. Ich ging rein und bestellte mir ein Bier. Es waren nicht allzu viele Gäste im Lokal. Sie hatten den Fernseher an und es wurde gerade ein Basketballspiel übertragen. Ich sah es mir an. Wer gewann, war mir natürlich egal. Ich dachte nur, mein Gott, wie die sich abstrampeln. Ich wette, ihre Sackhalter sind nass vor Schweiß. Ich wette, ihre Ärsche stinken wie nur was. Ich trank noch ein Bier. Dann ging ich zurück zur Lyrikerschemme. Walow war bereits wieder in Aktion. Ich konnte ihn schon aus beträchtlicher Entfernung hören. »Ersticke, Columbia, und die toten Pferde meiner Seele grüßen mich an den Toren, grüßen mich schlafend, Historiker, seht diese verletzlichste Vergangenheit als Trampolin missbraucht von Geisha-Träumen, niedergewalzt von Zudringlichkeit.« Ich arbeitete mich zu meinem Platz neben Vicky durch. »Was sagt er denn jetzt?«, fragte sie. »Eigentlich nicht viel. Im Grunde sagt er, dass er nachts nicht schlafen kann. Sollte sich einen Job suchen.« »Er sagt, er solle sich einen Job suchen?« »Nein, ich sage das.« »Der Lemming und die Sternschnuppe sind Brüder. Der Disput des Sees ist das Dorado meines Herzens. Komm, nimm meinen Kopf. Komm, nimm meine Augen und peitsche mich mit Pestwurz.« »Und was sagt er jetzt?«, fragte Vicky. »Er sagt, er braucht ein dickes, kräftiges Weib, das ihm den Arsch grün und blau kickt.« »Mach keine Witze. Sagt er das wirklich?« »Ja, und ich auch.« »Ich könnte die Leere essen. Ich könnte Kartuschen der Liebe feuern in die Nacht. Ich könnte Indien auf Knien bitten um deinen rezessiven Modder.« Nun, Viktor war unerschöpflich, er nahm überhaupt kein Ende mehr. Nur eine einzige Person hatte so viel Vernunft, dass sie aufstand und ging. Wir anderen blieben sitzen. »Ich sage, schleift die toten Götter durchs Schiff. Ich sage, die Palme ist lukrativ. Ich sage, schaut, schaut, schaut euch um. Alle Liebe ist unser. Alles Leben ist unser, die Sonne ist unser, wie ein Hund an der Leine. Nichts kann uns besiegen. Scheißt auf den Lachs.
Wir müssen nur die Hand ausstrecken, uns aufraffen aus allzu naheliegenden Gräbern, aus Erde und Schmutz. Die geschickte Hoffnung des Kommenden pfropft sich auf unsere Sinne. Wir haben nichts zu nehmen und nichts zu geben. Wir müssen nur beginnen, beginnen, beginnen. Vielen Dank, sagte Viktor Walow. Vielen Dank, dass Sie gekommen sind. Der Applaus war sehr laut, sie applaudierten immer. Viktor war gewaltig in seiner Glorie. Er hob seine Flasche Bier, es war immer noch dieselbe. Er brachte es sogar fertig zu erröten. Dann grinste er, ein sehr menschlich bescheidenes Grinsen. Die Ladies waren begeistert und ich trank meinen letzten Schluck Whisky. Sie waren noch alle da oben und drängten sich um ihn. Er gab Autogramme und beantwortete Fragen. Als nächstes standen seine Gemälde auf dem Programm. Es gelang mir, Vicky irgendwie nach draußen zu boxieren und wir gingen die Straße hinunter zu unserem Wagen. Er reißt einen richtig mit, sagte Vicky. Ja, ja, sagte ich. Was sagst du denn zu seinen Gedichten? Die reine Kunst. Ich glaube, du bist neidisch auf ihn. Komm, lass uns da drin noch was trinken, sagte ich. Es gibt ein Basketballspiel. Na gut, sagte Vicky. Wir hatten Glück, das Spiel lief noch und wir setzten uns. Oh Mann, sagte Vicky. Sieh dir bloß an, was die für lange Beine haben. Jetzt bist du beim richtigen Thema, sagte ich. Was trinkst du? Scotch und Soda. Ich bestellte zwei und wir sahen uns das Spiel an. Die Burschen rannten das Spielfeld rauf und runter, wundervoll. Es sah aus, als wären sie restlos von den Socken. Im Lokal war reichlich Platz und es saß sich gut hier. Und das schien mir dann doch der angenehmere Teil des Abends zu sein.